Hallo, in diesem Screencast ein kleiner Tipp. Wie manche vielleicht schon bemerkt haben, bei den Systemeinstellungen findet man keine Möglichkeit, um die Autostart-Programmliste zu modifizieren. Aber es geht doch ganz einfach. Man drückt einfach die Tastenkombination Alt F2 und gibt folgenden Befehl ein, Gnome-Session-Properties, Enter. Und hier kann man jetzt, wie gewöhnlich, wie man das auch schon kennt, die Startprogrammliste modifizieren. Ciao und viel Glück! So, so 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 so